Jalalalowitti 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 Hier in Furt der Götteweig jodelt heute Hedi-Leit Weder da im schönen Hof jodelt Hedi ganz famos Jalalalowitti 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 Sie trinkt nun auch ein Glas Wein und isst dazu die Wurst vom Scheun am Tisch sitzen viele Leute sie kamen auch aus Bayern heute Jalalalowitti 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 Hedi Ludwig Karimpoldi finden diese Jodler goldig Jodeln ist der Hedi Lust denn sie liebt die Furterluft Jalalalowitti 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 Jalalalowitti